Kapitel 17 – Die neue Wohnung 1. Wohnungssuche Telefonat 1 Mollinger? Guten Tag, Herr Mollinger. Mein Name ist Murat Torul. Ich rufe wegen Ihrer Wohnungsanzeige an. Ja, die Wohnung ist noch frei. Die Wohnung ist sehr interessant für uns. Ja, sie ist auch sehr schön. Sie können sie ja mal ansehen. In Ihrer Anzeige steht, Sie suchen eine Einzelperson. Ja, wissen Sie, es geht uns um die Ruhe. Wir sind Rentner und... Naja, wir sind sicher eine ruhige Familie. Unsere Kinder sind ja auch schon 10 und 13 Jahre alt. Also, ich glaube, das ist nichts für Sie. Die Wohnung ist Ihnen sicher zu klein. Kann ich sie mir vielleicht mal ansehen und dann... Wissen Sie, ich denke, das macht für Sie wenig Sinn. Wir haben natürlich nichts gegen Kinder, aber... Na gut, ich verstehe schon. Dann vielen Dank. Wiederhören. Wiederhören. Telefonat 2 Mathilde Stetzer? Guten Tag, Frau Stetzer. Mein Name ist Magda Malewitsch. Ich rufe wegen Ihrer Anzeige an. Ist die Wohnung noch frei? Ja, die ist noch frei. Ich mache hier für 2 Jahre eine Ausbildung und suche eine möblierte Wohnung, weil ich mir nicht alles neu kaufen will. Das steht ja in der Anzeige. Die Wohnung hat ein Bett, die komplette Küche, Esstisch und so weiter, eine Couch und einen Sessel im Wohnzimmer. Vorhänge gibt es auch. Gibt es auch eine Waschmaschine? Nein, aber es steht eine Waschmaschine von uns im Keller. Die können Sie auch benutzen, solange Sie keine haben. Das hört sich ja ideal an. Kann ich mal vorbeikommen und mir die Wohnung ansehen? Ja, klar. Also, wann möchten Sie kommen, Frau... Wie war Ihr Name? Malewitsch. Passt es Ihnen morgen Nachmittag? Nach 5 ist okay. Ja, das passt mir auch. Und wie komme ich zu Ihnen? 6. Aussprache Rhythmus 6.1 Wohnen und Zimmer. Das Wohnzimmer. Bücher und Regal. Das Bücherregal. Wohnzimmer und Tisch. Der Wohnzimmertisch. Miete und Preis. Der Mietpreis.